ein Roadmovie, ein Actionkracher und nicht zuletzt eine Hommage an die Rhythm and Blues Stars der 70er und 80er Jahre. Das alles ist der US-Film The Blues Brothers von 1980, der vor allem in Europa Kultstatus erlangte. Das Theater Krefeld hat sich jetzt an eine Adaption gewagt. Brüder Jake und Elwood Blues, gespielt von Paul Steinbach und Adrian Linke, trommeln spontan ihre Band The Blues Brothers zusammen, um für das Waisenhaus, in dem sie aufgewachsen sind, $5000 aufzutreiben. Die Zuschauer erwartet mit der Inszenierung von Matthias Gerd ein Retro-Pop-Abend mit viel Musik, Action und natürlich mit schwarzen Sonnenbrillen. Für die kommenden Vorstellungen am 19. und 20. April sowie am 4., 11. und 27. Mai sind noch einzelne Restkarten beim Theater Krefeld verfügbar. Weitere Aufführungen folgen im Juni.